... Das ist aber nicht Maxi Maxi Fai Er ist gar nicht Maxi fai, glaube ich Ich bin Rock, gett Ehhh, wieso fand Maxi fernicht? Das ist so komisch, den da Maxi-Fall zu nennen. Ey, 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 ey. Lass den kleinen Maxi in Ruhe. Ich hab keinen Boost und ich denke mir schon, ich kann mich irgendwie nicht bewegen. Au! Ähm... Nein! Ich erinnere mich nicht gut. Nein! Ach Gott, was ist denn mit mir los? Ich hab den Typen erwischt. Aua, und der ist mir auf den Kopf gefallen. Das ist jetzt nicht so nice gewesen. Hier, Maxi-Fall. Oh! Oh! Da kam ein Maxi geflogen. Oh, jetzt aber. Ah, eine Güte. Oh, ich habe den Kopf. Oh, ich bin jetzt. Ja, ich habe den Kopf. Ich bin jetzt hier... Nein, ich habe null drauf geachtet. Du Elender, oder ein Jenner, du? Darf ich mal hier? Danke. So, jetzt aber. Auch wenn das nicht der echte Maxi ist, ich darf nicht verkacken hier und wo, ne? Oh, der fährt nicht, verdammt. Oh, da kam mein Maxi feigeflogen. Äh, guter Schuss. Ich habe den Pass gemacht, doch kommt mir nicht auf. Oh, nein. Oh, nein. Oh, nein. Ja, das ist ja blöd ausgebremst. Oh, Gott. Oh, nein, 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 nein. Geh weg. Geh deutlich weg. Oh. Oh. Hi. Ich wollte mich mal einquetschen. Einmischen. Einquetschen. Worte fuchs. Oh. Oh, aua. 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 Keine Sorge, ich mach kein Eigentum. Hatte ich nicht vor. Aber können. Wir sollen doch auch mal einen Punkt machen. Ach, jetzt fährst du. Wohin musstest du mal fahren, dann bist du nicht gefahren. Au. Mein Name ist Auto. Da ist Maxi, Henny. Und guten Morgen. Hoia. Also ich bezweifle, dass es Maxi ist, aber da steht Maxify. Bestimmt irgendein Fan.